Guten Tag, ich lese heute aus Mosella von Ausonius. Ausonius bereiste gegen Ende des 3. Jahrhunderts nach Christus meine Heimat, das Moseltal, worauf er dieses Gedicht verfasste. Ich hatte den nebelverhüllten Strom der raschen Nahe überquert, auch die neuen Mauern bewundert, die das alte Bingen umgeben. Da, wo Gallien einst wie Rom sein Cannae erlebte und die Scharen unbestattet und unbeweint auf den Feldern liegen. Dort begann ich den einsamen Weg durch waldige Wildnis, sah nirgends auch nur die Spur von menschlichem Anbau, ging auch vorbei am trockenen Dumnissus, das ringsum lechzende Feld umgeben, auch an Tabernae, das ständig fließendes Wasser besitzt und an der Flur, die man jüngst sarmatischen Siedlern zumaß. Endlich erblickte ich gleich an der Grenze der Belger Neumagen, die berühmte Burg des vergöttlichten Konstantinus. Hier weht reinere Luft auf der Flur. Hellstrahlend erschließt schon Phöbus mit heiterem Licht den glänzenden Äther. Nun sucht man nicht mehr den Himmel, den dicht ineinander verschlungene Zweige mit grünem Dunkel verdeckten. Nein, neidlos gewährt die freie Luft des klaren Tages dem Auge schimmerndes Licht und strahlende Helle. All dies zauberte mir mit reizendem Anblick das Bild meiner Heimat und der wohlbebauten Flur des prangenden Bordeaux vor Augen. Die hohen Giebel der Villen erbaut überragenden Ufern, rebengrüne Hügel, die lieblichen Fluten der Mosel, die murmelt unten dahinströmt. Sei gegrüßt, Strom, gerühmt von den Fluren, gerühmt von den Bauern. Dir verdanken die Belger, die der Herrschaft gewürdigte Stadt, Strom, dessen Weinberge mit duftenden Reben bepflanzt sind, grüner Fluss auch am grasreichen Ufer mit Reben besetzt. Schiffe trägst du wie das Meer, strömst talwärts mit eilenden Wogen als Fluss, besitzt kristallene Tiefen wie Seen, kannst Bächen es gleich tun in hurtigem Lauf und mit klarem Trank kühle Quellen beschämen. Du allein hast alles, was die Quelle besitzt, der Bach und der Strom und der See und das Meer, das die Mole mit wechselnder Strömung durchfließt. Du gleitest dahin mit friedlichen Wassern, spürst nicht das Brausen des Windes und mühst dich nicht im Kampf mit verborgenen Felsen. Brandende Untiefen zwingt dich nicht, rasch reißend zu strömen, nicht hemmt dich mitten aus deiner Flut auffragendes Erdreich, damit deine Namensehre als Fluss nicht leidet, wenn eine Insel den Strom verdrängt und teilt. Zwei Wege sind dir gegeben. Wenn du flussabwärts strömst, treibt rascher Ruderschlag die eilenden Wogen. Wenn aber die Schiffer an deinen Ufern die Seile am Mast mit dem Nacken spannen und das Zugseil nie durchhängt, wie oft staunst du da über Gegenströmung in deinen Wassern und meinst, der verlangsamte Lauf sei fast schon natürlich. Nicht säumst du dein Ufer mit schlammentsprossenem Schilf, überziehst auch nicht träg deine Ränder mit schmutzigem Schlick. Trocken gelangt der Fluss herab zum Rand deiner Wogen. Nun geh hin und belege den glatten Estrich mit phrygischen Platten, breite ein marmornes Feld in deiner getäfelten Halle. Ich jedoch verschmähe alles, was Besitz und Vermögen gewähren und will das Werk der Natur bewundern, wo weder Prasser schwelgen noch der Verarmte lustig das Letzte vergeudet. Hier bedeckt fester Sand die feuchten Ufer, nicht hinterlässt hier der Dreck des Flusses bleibende Spuren. Man sieht durch deinen glatten Spiegel hinab zur gläsernen Tiefe, Strom, der kein Geheimnis kennt und wie sich die nährende Luft mit klarer Sicht dem hellen Blick breitet und sanft Winde den Augen freie Schau in die Ferne gestatten, so dringt bei dir der spähende Blick zum tiefen Grund in dein Innerstes und das Geheimnis bergender Tiefe breitet sich offen. Indes ziehen kleine Wogen still dahin und das klare gleitende Wasser enthüllt in blauem Licht uns mancherlei Bilder. Wie leichte Strömung den Sand furcht und kräuselt, wie Gräuser auf grünem Grund sich biegen und zittern, auch wie Kräuter in heimischen Wogen fortwährend schwanken, sich dem wallenden Wasser beugen, wie Kiesel aufleuchten und wieder verschwinden und wie der Kies sich abhebt vom grünen Moose. Ganz so ist das Bild, das Schottlands Bewohnern sich bietet, wenn die Ebbe grüne Algen und rote Korallen freigibt. Dazu die Kinder der Muscheln, weiß schimmernde Perlen, Entzücken der Menschen und wenn unter den reichen Wellen Steine, gereiht wie Ketten, den Schmuck der Menschen nachbilden. Ebenso enthüllt in der lieblichen Flut der friedlichen Mosel andersfarbiges Kraut die eingebetteten Kiesel. Richtest du aber den Blick beständig hinab, ermüden ihn behende Scharen, durcheinander flitzende Fische, die sich da unten tummeln,
Doch mir ist nicht erlaubt, ihr vielen Arten, ihr Herumschießen zu offenbaren. Auch nicht alle Scharen, die hintereinander flussaufwärts schwimmen, nicht ihre Namen und all die Kinder des zahlreichen Stammes. Jener lässt es nicht zu, der die Herrschaft des Zweiten Reiches erloste und Obhut über den Dreizack des Meeres. Du aber, Najade, Bewohnerin des Flussbettes, künde mir die Schwärme der schuppigen Herde, erkläre die Scharen, die in der klaren Tiefe des blauen Stromes sich wiegen.